Hallihallo Hallöschen Leute, ja hier sind wir wieder mit Zelda und mit dem Part 2 meines kleinen Fischer Let's Place äh Let's Place, äh Let's Fails Das war's So Bist du ein großer? Hm, der ist groß Ich muss mit dem mal holen Oh, hallo, was geht hier ab? Die Fische drehen durch, Leute Oh, das ist noch ein bisschen sehr weit Bist du jetzt noch da? Ne, natürlich nicht Kackfisch Komm, beiß an! Beiß an! Beiß an! Komm, komm Komm, ja Komm, das ist so ein schöner Köder Komm Fischi, fischi, fischi Beiß doch einfach nur an Ah, ich heiße diese Fische Okay Ach, Mann Ist doch scheiße hier, Leute Jetzt füge ich dir kein Fisch mehr auf Ich geh jetzt mal An's Ufer, Leute Schnauze voll hier Auf dem Ding da zu stehen Ah, jetzt bin ich zu weit weg Oh, Wutterscheiße Wie sind denn diese ganzen großen Fische? Jetzt geh ich ja doch wieder drauf Wie sehen wir die da an, Nabi? Genau die Da Da ist er wieder Unser großer Beiß an Beiß an Jawohl Jetzt bloß nicht loslassen Zieh, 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 Link Zieh, Link Zieh Zieh, Link Los Das ist aber einfach ein Brocken Los Komm, Link Du bist doch sonst immer so Übermensch Da wirst du so kackt kleinen Fisch Kriegen Ja, komm Du kackt kleiner Fisch Du Kackt Ding Er krieg dich Oh, der ist aber auch hartnäckig Komm schon, komm schon, komm schon Komm schon Ey, der zieht sich immer weiter raus Das gefällt mir gar nicht Link versus Schiff Schiff, ja Ist klar, Ben Link versus Fisch Wer wird gewinnen? Ich hoffe, Link Ich hoffe, Link Zieh doch mal Ja Das ist aber auch ein Vieh Also Leute, das kann sich nur um Stunden handeln hier Und zieh doch endlich mal das scheiß Vieh da zu dir Lass die nicht immer hochspringen, ey Boah, was ist das für ein Fisch, ey? Geh mal gar nicht Los, komm, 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 komm Zieh Oh, mir tut schon die Finger weh Ja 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 Gleich ab, Mann Komm, Link Zieh Zieh Aber wie sich die Angel auch biegt Hammerhart Ja, gleich gleich los Komm, zieh, zieh, zieh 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 Ja Boah, das ist aber auch ein Brummer Wow, das ist ja ein echter Brocken Tatsächlich Er wiegt 18 Pfund Aber natürlich will ich ihn behalten Oh Das war jetzt aber auch ein Kampfleuter Wollen wir mal gucken, was uns dieser liebe Fischer dafür gibt Ich weiß gar nicht, ob 18 Pfund das Größte ist, was man da rausfischen kann Keine Ahnung, Leute So Was möchtest du? Wie gemein Fisch Wow Das ist ja ein Prachtkerl Sieht ganz nach einem neuen Rekord aus Er wiegt mindestens 18 Pfund Okay, hier ist dein Preis Juhu Die goldene Schuppe Begib dich ins Wasser und drücke Ah, jetzt kannst du sehr tief tauchen Genau Und diese goldene Schuppe wollte ich eigentlich nur haben Und da will ich hier gar nicht Mir reicht's Tschüss So, sehr schön Diese goldene Schuppe hole ich mir jetzt erst mal ein Herzteilchen Oops Oops So Da wir jetzt sehr tief tauchen können, können wir auch einfach so mal hier auf den Grot des Sees tauchen Versuchen Versuchen diesen Rubin da zu kriegen Jawohl So Auf da liegen Jetzt reden wir mit diesem hier Diesen komischen Typen hier Du hast es vielleicht nicht bemerkt Aber Ich habe dich beobachtet Du hast den Grund des Sees erreicht Super Hier ist etwas für dich Weil du auch die ganze Zeit mit dem Rücken zu uns standest Ist klar Noch zwei Herzteilchen und wir halten einen neuen Herzcontainer Der hat dir bestimmt überall Kameras installiert Da und da und sonst überall Gut, ö ö Ich glaube, das war's Mehr wollte ich Amilia sie gar nicht Gut, dann Dann, ja, dann können wir eigentlich zur Kurodo-Festung Zu mal einer tollen, supergeilen Musik Fällt mir gerade mal so auf Oh, das wird cool Zu mal einer supergeilen Musik Haben wir ja schon lange nicht mehr gehört Zum letzten Mal haben wir sie gehört Als ich die Pico-Rome-Quiz gemacht habe Das wird so üppels, üppels geil Geil Üppels geil Üppels geil Ich sing schon wieder Viel zu viel Hier gibt's noch ein paar Steine Ach, die Steine sind mir jetzt scheißegal Mir ist egal, was über den Es gibt Whatever Ach ja Meine Lieblingsmusik Aus Zelda Ocarina of Time Oha, das war gar nichts Ach, Epona Man Komm rüber jetzt Toll, jetzt meine Musik weg Kann ich das aber irgendwie gar nicht auf mir sitzen lassen Komm, mach, mach Dunkel Okay Nee, Leute Das muss ich euch jetzt antun Ich will meine Musik wieder haben Musik, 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 Musik Ich muss jetzt euch meine Spielekünste antun Alles klar Na Na Ah, okay Jetzt kommen wir weiter machen, Leute Gerudo-Festung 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 Pona parke ich mal hier Wir versuchen uns hier reinzuschleichen Komm, guck weg, Alter Hey, Kleiner Dich meine ich Schau hier her Die Zelle Hä? Was bist du für eine Ich weiß zwar nicht, woher du kommst Aber du musst ganz schön mutig sein Wenn du dich an den Wachen vorbeitraust Meine anderen Kumpels sind auch irgendwo eingesperrt Befreie uns bitte alle Aber sei vorsichtig Hier gibt es jede Menge Gerudo-Festung Hey, pass auf Ach, Mann Hier benutze ich doch ganz geliebend gern doch meinen Verlust der Schmerz Ah, Scheiße Unterschätze uns nicht Du kannst mich mal Ah, hat sie mich doch gekriegt Weichei Hinein mit dir Und halt die Klappe Nö Irgendwie nicht Schnitzel okay Leute, ähm ich glaub die Zeit ist schon wieder sehr knapp und ich würd sagen ich beende hier das, dies, dieses diesen, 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 diesen Part, genau, das Wort hab ich gesucht und im nächsten Part machen wir hier die Olle da fertig die, das kann man nicht auf uns sitzen lassen, dass uns eine Frau platt gemacht hat also gut Leute, dann bis zum nächsten Mal Ciao